Ich hab mich grad wieder verführen lassen. Wie schnell bin ich aufgestiegen? Nicht, oder? Der macht den ganzen Drachen kalt und kriegt dann nicht mehr einen Aufstieg. So, da hätt ma jetzt ein Schifferl. Aha, da is er. Ich glaub, da haust sogar jemand. Guter Mann, ich bin zu allem bereit. Halde Gräkin. Freund oder Feind? Ich würd mal sagen Feind, oder? Ist das aber eine Überraschung. Ein Korsar. Welp, komm her, da. Euch vernichten. Komm her, du wilder Korsar. So, den unterschlagen. Und dann prügeln die. Okay, Mann. Schiff haben wir geentert. Was ist das? Ein Krummsäbel? Hat ein Krummsäbel? Nicht, oder? Pass auf, Leute von heute. Habt ihr Beute? Wer grad da? Eine Fellrüstung. Keine Sekunde verbringe ich mehr in diesem stinkenden Kerker. Zwei Dreien sterbe ich doch lieber, als mich zu ergeben. Jetzt im Kerker. Wir haben hier wohl einen Helden. Die Erlöser vom Kerker. Eine Biografie. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen. Das war der wilde Korsar aus dem Hinterzimmer. Der hat mich erschlagen. Pass auf, die unerbittliche Macht. Die brauch ich gleich. Für den Depp da hinten. Hey, pass auf. Da hinten ist er wieder, Davy. Und der hier immer. Was war das? Das hat der gehört. Was war das? Jawohl. Vorsicht! Scheiße. Dann die annern han bereits leicht. Die widder schwer. Jetzt dät ich mich durchblosen. Ist da jemand? Nein. Das ist der Stubentiger. Bin ein Streuner. Ja, mir sagen mal ein bissel Gift. Ist da jemand? Herkommen sollen. Na, gute Frau, sagt nix, nix mehr, oder? Ja, nimmer. Er liegt unten drin in der Suppe. Verdammt! Sterbt endlich! Bett, lenken Sie ein bissel ab. Ich kann es gar nicht erwarten, euer Ja, aber nicht so. Ist das alles, was ihr könnt? Scheiße. Sehen, was ihr drauf habt. Also, bitte bescheuert. Von ihnen. Ja, die dumme Sau ist schon stark. Aber warte mal. Wir haben noch eben da. Mutter ans Werk. Weiters. Von allen Seiten, da geht's schon. Und die andere blöde Kuh. Komm her, da. Aber ich besorg nicht das. Ich weiß nicht, waren die zwar wichtig, oder wie? So, ich bin schon wieder überladen. Illusion. Pfeift irgendwas rein. Habt das Gewicht ist weg. Ihr habt euch eine schlechte Zeit zum Verlaufen. Der erste Offizier. Wo ist der zweite? Ja, Offizier. War nicht der Tag. So, der ungewöhnliche Stein. Schon wieder mal. Bösartiges Gift, ja, das ist ja. Aber wir haben den nicht gehabt, oder? Ja gut, zischen wir ab. Wir wollten eigentlich eh zum Leuchtturm. Hab mich grad das zweite Mal schon ablenken lassen. So, Leuchtturm, jetzt komm ich. Ganz sicher. Na, pass auf, Schleichfahrt. Aber hallo. Jetzt hab ich mich in so eine neue Stufe geschlichen. Pass auf, das pumpen wir das mal in Magic. Und ist ein bissel ausgeglichen, ha? Stufe 32. Meine Schießkunst. 69. Passende Garnitur bei 70. Der Windläufer. Trag ich leichte Rüstung? Nee, oder? Nicht ganz. Eine leichte Rüstung wiegt nix. Was auch immer das heißen mag. Ich bin zumindest leichter geworden. So, wir daheim. Ja, der Mann, ich soll grad das Feuer löschen. Das Feuer brennt wahrscheinlich ummert, oder? Ja, und? Soll ich eibrunzen? Aha, das war's schon. Mehr war das nicht. Und kein Ärger? Gibt sowas. Babes, das war's schon. Aber ich bin ja neugierig. Was ist denn da drin? Ja, Kartenbruder. Der Mazaka. Der Mond Lorkhan. Hey, was habt ihr hier zu suchen? Was ich zum Suchen hab? Geldbeidel such ich. Bei Eisenbahn. Verschwindet von hier, oder ich rufe die Wachen. Sehr unfreundlich, ha? Geh ich gleich. Gut, geht, wir gehen. Die Gastfreundschaft lässt zu wünschen übrig. Meine Brüder waren auch schon mal freundlicher. Licht aus, wer wollte das wissen? Ja, da drunten. Mein Cousin darf da draußen gegen Drachen kämpfen. Und ich? Ich muss hier Wache schieben. Ja, der befindt sich, wo in dir? Da drum? Schon, oder? Noch ein Bild rum. Sieht aus, und es hat auch schon Wirkung gezeigt. Die Eisläufer hat zur erwarteten Zeit nicht angelegt. Ohne den Leuchtturm wird die Eisläufer wohl die westliche Untiefe weit umfahren haben und an der Ostküste auf Grund gelaufen sein. Meine Schwester Deja ist mit unseren Schwarzbluträubern am Wrack. Sie erwartet euch. Die erwartet mich. Da hinten, oh Gott. Konnt vergessen, Mann. Jetzt fliegen wir erstmal nach Weißlauf, tät ich sagen. Ich muss ein bissel einschmelzen.